Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Marsberg. 1940 wurde dieses Haus erbaut. Das Gebäude verfügt über einen Parkplatz. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1303 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 90 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 99.000 €. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.